als Mädchen an der Grenze. Auf der Lichtung, abseits von unserem Haus, lagen eine Feuchtwiese und ein kleiner Teich. Ich war gerne an diesem Ort. Er hatte etwas Fürsorgliches. Ich spürte eine sanfte Lebendigkeit von ihm ausgehen. Sie umgab mich, bettete mich in Stille. Nach feuchtem Waldboden roch es hier, nach ledrigem Moos, frischem Harz. Seit Vater mich einmal mitgenommen hatte, ging ich gerne alleine hin und beim Teich den langen Steg hinaus. Draußen dann, ganz am Ende, setzte ich mich, ließ die Beine nach unten baumeln und sah aufs Wasser. Vom Torf und den Baumrinden, die sich am Grund auflösten, war der Teich tief dunkel. Seine Oberfläche aber spannte sich so spiegelglatt und lichthell, dass ich sie nur mit dem Zeh anzutupfen brauchte, um die hoch vorüberschwebenden Wolken zu berühren. Ich mochte den Teich. Er zog an meinen Waden, als wollte er mich zu sich holen. Und ich mochte den Himmel, der mein Gesicht zu sich hob. Nur weil beide mich riefen, das Wasser und der Himmel, fiel ich nicht. Nicht nach unten und nicht nach oben. Als Kind war ich gewiss, dass der Himmel, von dem durch der Regen kam, und der Spiegel des Teichs, der diesen Regen aufnahm, ein und dasselbe waren. Ein einziges Wesen mit zwei einander zugewandten Gesichtern. Erstaunlich nur, dass aus der undurchdringlich dunklen Tiefe des Teichs eine so zarte, so strahlend helle Oberfläche wachsen konnte. Es schien mir stimmig, als ich später erfuhr, dass es sich mit dem Himmel ebenso verhielt. Der Himmel nämlich reichte nicht unendlich weit bis zu Gott und den Engeln. Sein lichtes Blau war nur ein zarter Schein, vergleichbar mit der hauchdünnen Oberfläche des Teichs. Dahinter lag, hier wie dort, das Dunkel. Der Himmel des Wassers und der Himmel des Alls, die beiden strahlenden Gesichter ein und derselben Finsternis. Ich saß im Licht dieser beiden Gesichter am Ende des langen Stegs und wagte kaum zu denken, was sich hinter meiner eigenen dünnen Haut verbarg. Ich wünsch dir, dass du das süße Rot des Kirschbaums schmeckst, selbst wenn der Eiswind all seine Blüten nahm. Aus Großmutters Haus. Am Ende meiner Zeit, da ich alles gesehen, wunderte ich mich, wie am ersten Tag. Und weil ich das Leben nicht verstand, möchte ich es einmal noch beschreiben. Folgendes Stück geschrieben am 17.03.2020, eine Woche nach den Maßnahmen anlässlich Corona. Und immer brauchen wir Menschen Leid und Angst oder gar den möglichen Tod vor Augen, um das Leben in all seiner Schönheit zu würdigen. Und immer ist beides in uns, Erbärmlichkeit und stille Größe, seltsame Hülle und Mensch. Und immer können wir sein, wie wir immer schon sein wollten. Und immer können wir leben, wie wir uns immer schon zu leben wünschten. Auch diese Tage können wir jetzt. Ganz normal bitte soll alles wieder sein, wünschen sich diese Tage viele. Gar nichts Besonderes braucht's. Wie einfach scheint plötzlich die Wahrheit. Der Sinn des Lebens ist das Leben selbst. Und wahr wird's, wenn wir es sind.